Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu einer neuen Episode vom Unsafe Release, eurem Schweizer F1 Podcast mit eurem Host, dem Kasel. Ja, ich höre es schon, nur mit dem Kasel, das ist richtig, ich habe die heutige Episode alleine aufgenommen. Wir reden aber über folgende Themen. Einerseits einmal über den Christian Horner, wo Red Bull hat müssen verlassen. Das ist eben gerade dann bekannt worden, wo wir die letzte Episode rausgelassen haben. Also ein paar Tage später ist das rausgekommen. Darum, wir sprechen es oder ich spreche es noch in dieser Episode an. Dann natürlich über den Belgien Grand Prix, über das Regenchaos oder die Verschiebung, über diverse Verträge, die verlängert worden sind oder auch anstehen noch. Plus auch noch über den Ungarn Grand Prix und noch ein bisschen den Ausblick in die zweite Saisonhälfte. Ich wünsche euch natürlich trotzdem, dass ich alleine bin, eine gute Unterhaltung und auch viel Spaß bei der heutigen Episode. Gut, wir legen los mit der heutigen Episode vom Unsafe Release. Ich hoffe, ich kann euch auch alleine ziemlich gut unterhalten. Wie gesagt, der Schubs heute leider nicht anwesend. Er hat mich ein bisschen hängen lassen, aber sei es drum, wir machen das jetzt halt schnell alleine im Zug durch und wir starten mit dem ersten Thema, und zwar mit dem Christian Horner, wo ja Red Bull verloren hat. Es fühlt sich jetzt so ein bisschen an, als wäre es eine Ewigkeit her schon, dass er ja Red Bull verloren hat. Es ist ja eigentlich auch ja, schon etwa 3 Wochen her, 4 Wochen her. Das ist ja nicht gerade gestern passiert. Und ja, was soll man dazu sagen? Also zuerst mal muss man ihm natürlich schon Props geben, dass er das Ganze wirklich 20 Jahre lang gemacht hat. Also es gibt nicht viele Teamchefs, die halt wirklich 20 Jahre lang in einem Rennstall sind. Ich muss auch ganz ehrlich sagen, jetzt vielleicht abgesehen vom Frank Williams, wo ja eigentlich der Teambesitzer war, wüsste ich jetzt nicht gerade auswendig, welcher Teamchef über 20 Jahre oder an die 20 Jahre in einem Team war oder dort eigentlich wirklich das Ganze gemanagt hat und auch wirklich Red Bull zu Erfolg geführt hat und dann nachher nochmal zum Erfolg geführt hat. Also von dem her, da muss man wirklich im Christian Horner lassen, wie man ein Team führt, wie man gute Leute holt und alles drum und dran. Das hat er wirklich sehr gut gemacht. Fahrertechnisch sei dahingestellt. Da hat er vielleicht schon hier und da mal ein paar Fehlentscheidungen gemacht, wobei da muss man eben dann halt auch festhalten, dass das Ganze halt nicht nur von ihm herkommt, sondern halt auch vom Herrn Dr. Helmut Marko unter anderem auch, was ja, oder er ist ja eigentlich vor allem für die Jungen zuständig und ja, er wird das natürlich dann auch wieder in den Raum hineinwerfen, dass der und der soll raufkommen. Ja, der Grund, wieso dass er hat müssen gehen, ist nicht so offiziell bekannt, sage ich jetzt mal. Also es gibt so ein paar Spekulationen, offiziell bestätigt ist aber noch nie etwas geworden. Es heisst einfach, ja, er hätte sich in zu vielen Abteilungen schon nicht eingemischt, aber es sei einfach zu fest schon in gewissen Sachen integriert gewesen und er hat nichts abgeben. Also er hat eigentlich zu viel geschafft, kann man sagen. Er hat zu viel geschafft, hat zu viel gemacht und man hätte ihn eigentlich entlasten. Das ist so ein bisschen, sage ich jetzt mal vereinfacht gesagt, der Grund, wieso das ihn rausgerührt haben. Und ja, ich glaube, wahrscheinlich wird schon der Hauptgrund sein, dass die ganze Geschichte mit der Affäre Red Bull ein bisschen geschädigt hat, plus natürlich halt die diversen Abgänge, die auch Red Bull hat mit dem Adrian Newey, mit dem Jonathan Wheatley oder wie er auch wieder heisst, der, der nachher zu Sauber gegangen ist als Teamchef. Das sind halt alles so Sachen, wo man muss wirklich sagen, ja, das hat jetzt im Christian Horner halt auch nicht so gut da, plus halt auch die ganze Thematik mit Max Verstappen, wo ja vielleicht zu Mercedes wird wechseln. Das sind halt alles so ein bisschen Sachen, wo man muss sagen, okay, das hat vielleicht ein bisschen beigetragen, dass sein Ruf ein bisschen geschädigt worden ist. Plus kommt dann nachher noch dazu, dass Red Bull, seitdem dass der Mateschitz gestorben ist, also das ist ja eigentlich der Red Bull Gründer, also man muss es so sagen, Red Bull gehört ja zu ein bisschen mehr als 50% eigentlich Thailand, also thailändische Macht, sage ich jetzt einmal. Und Mateschitz ist ja eigentlich der gewesen, der Red Bull nach Europa, Amerika gebracht hat und eigentlich dort so das Getränk richtig bekannt gemacht hat. Red Bull ist eigentlich früher nur in Thailand so ein bisschen bekannt gewesen und ist auch wirklich kein grosser Markt gewesen, wo sie entdeckt haben. Und er hat das grösser gemacht, hat, glaube ich, eben 49% gehabt und nach seinem Tod ist eben halt einiges drunter und drüber gegangen. Und ja, ich glaube, das sind so alles so ein bisschen noch Nachfolgen oder die Folgen von dem, wo halt eben passiert ist dort. Ja, einerseits finde ich es ein bisschen schade, weil der Christian Horner hat halt schon geiles Temperament damals gehabt, also eben gerade auch gegenüber anderen Teamchefs. Er ist auch wirklich sehr fürs Team da gewesen oder hinter dem Team gestanden, das muss man wirklich sagen. Das finde ich ein bisschen schade. Ich glaube es aber auch für Red Bull, nach all diesen Teamabgängen und auch Performance, wo sie haben, tut es vielleicht gut, dass sie einen Neustart mal machen und halt einfach auch, sage ich jetzt mal, ja, noch den letzten Mann ersetzen in der History, sage ich jetzt mal, von den grossen Namen, die bei Red Bull sind. Klar, es ist jetzt schade, es ist jetzt eigentlich nur noch der Max Verstappen übrig von diesen grossen Namen im Team. Wie lange der Max Verstappen noch bei Red Bull bleibt, sei dahingestellt. Also inzwischen wissen wir ja, das hat er vor dem Ungarn Grand Prix bekannt gegeben, dass er sicher noch 2026, also nächstes Jahr, noch bei Red Bull fahren. Er hat dann gesagt, er wird jetzt die ganzen Gerüchte beenden, die es immer um ihn herum gibt, dass er würde zu Mercedes gehen. Und das hat er dann gemacht und hat das eigentlich jetzt eben so bestätigt, dass er bei Red Bull bleibt. Der Grund dafür, glaube ich, ist einfach auch ein bisschen mehr wieder das, dass die Klausel von ihm ja angeblich so gewesen sei, dass, wenn er nicht auf Platz 3 ist in der Championship vor der Sommerpause, also nicht vor der Sommerpause, sondern vor der Saisonhälfte, also heisst bei 12 Rennen, dann nachher kann er das Team wechseln auf Ende Jahr. Und das ist ja schlussendlich nicht gewesen, also ist er, glaube ich, P3 gewesen, immer noch und er schon, hätte müssen P4 sein, aber der Russell hat dann doch noch ein bisschen einen Gap gehabt zu ihm. Und ja, darum finde ich es ein bisschen komisch, dass die Antwort dann kommt, also nach dem oder vor dem Ungarn Grand Prix. Wieso hat er das vorher nie gesagt? Weil er hat dann eben so gesagt, also, ja, es ist ja eigentlich von Anfang an klar gewesen, dass ich bei Red Bull bleibe. Und auch die reine Thematik, dass ja der Toto Wolff und auch der Max Verstappen zusammen in Sardinien sind. Also klar, das kann natürlich Zufall sein. Ich finde es aber recht ein spezieller Zufall, dass die Welt so groß ist eigentlich und gerade die zwei treffen sich oder sind auf der gleichen Insel und Sardinien ist jetzt nicht wahnsinnig groß. Darum finde ich ein bisschen speziell. Der Max hat auch dort keine Ferien gemacht, sondern er ist nur ein paar Stunden, würde ich sagen, dort gewesen. Und der Toto ist mit seinem Schiff oder mit seiner Yacht oder was er hat dort gewesen. Darum finde ich ein bisschen speziell. Finde ich wirklich ein bisschen speziell. Aber mal schauen, ob sie vielleicht schon etwas ausdealt haben für 2027, weil es ist eben halt auch wieder speziell, das ganze Russell-Antonelli-Vertragszeug. Also ich denke schon, dass der Toto hat ja auch erwähnt, das hat er auch, glaube ich, vor dem Ungarn Grand Prix gesagt oder vor dem Belgien Grand Prix, am einen von diesen zwei Grand Prix hat er es gesagt, dass er mit beiden Fahrern möchte weiterfahren, also mit dem Antonelli und auch mit dem Russell. Aber der Vertrag ist doch nie zustande gekommen. Und ich glaube einfach, dass, also der Antonelli, ich glaube, der ist ein bisschen so auf der Schippe, weil er ist halt schon ein bisschen in einer Abwärtsspirale, das merkt man schon, seine Ergebnisse sind halt schon nicht so, was sich Mercedes auch wünscht und wahrscheinlich sich auch erhofft hat von seinem Talent, das er ja eigentlich auch hat. Und beim Russell ist einfach ein bisschen komisch, ich denke, dort wird es ein bisschen schwieriger sein, einen guten Vertrag rauszuholen für Mercedes bei ihm, weil der Russell will keinen Einjahresvertrag. Plus habe ich auch das Gefühl, dass er nicht den Max als Teamkollege möchte, weil wir wissen ja, wie der Max und der Russell miteinander auskommen. Das sind nicht gerade die besten Kollegen. Und ich glaube, das sind alles so Kleinigkeiten, die mega mitspielen, wo ich auch denke, die ganze Vertragsverhandlung bei Mercedes mega in die Länge werden ziehen. Ich glaube, am Ende des Tages werden schon beide noch einen Vertrag haben fürs nächste Jahr. Aber ich bin gespannt, ob der Russell einen Multi-Year-Contract bekommt oder ob es nur ein Jahresvertrag ist. Und ich bin auch gespannt, was sie bei dem Antonelli machen, weil beim Antonelli weiss ich nicht, ob sie ihn wirklich möchten, noch ein weiteres Jahr bei Mercedes behalten. Ich kann mir auch gut vorstellen, dass sie ihn vielleicht in ein anderes Team möchten rein tun. Also dass Mercedes sagt, hey, look, wir geben euch den Antonelli, dass er Rennerfahrung sammeln kann und dann nachher holen wir ihn einmal wieder, weil wir müssen nicht darüber diskutieren, der Antonelli ist sicher ein sehr talentierter Fahrer und er ist auch wirklich schnell. Aber das Top-Team ist für ihn in meinen Augen einfach ein bisschen zu früh. Habe ich so das Gefühl. Aber ja, schreibt gerne mal eure Meinung in die Kommentarfunktion von dem Podcast oder von dem Streamingdienst, wo ihr gerade die Episode hört. Würde mich wundern. Und ja, es bleibt sicher spannend, was das ganze Vertragszeug anbelangt. Ich denke, ich habe jetzt ein bisschen etwas gelesen noch, und das denke ich auch, dass das so ein bisschen der Fall wird sein. Ich glaube nicht, dass es zu einer Vertragseinigung kommt also vor der Sommerpause oder jetzt während der Sommerpause, weil wir haben heute den 7. 8., wo ich die Episode aufnehme hier. Ich glaube nicht, dass in dieser Sommerpause es zu einem Vertragsabschluss kommt. Ich denke eher, das wird so gegen Herbst in Singapur rum vielleicht z'stand kommen. Mal schauen. Aber man muss auch ehrlich sagen, der Russell hat nicht große Optionen, um irgendwo anders herzugehen, weil ich glaube, es hat einfach auch, dass Red Bull zum Beispiel an und für sich jetzt keine Option wäre für den Russell. Der kommt ja schlussendlich auch wieder zum Verstappen. Und ich denke auch eher, dass Red Bull ein bisschen ein Auge auf den Isack Hadjar geworfen hat. Und zur Not ist halt natürlich ein schwierig. Ich glaube, in dem seine Formel 1 Karriere bei Red Bull wird per Ende Jahr fertig sein. Er hat sich zwar jetzt doch auch ein bisschen in Ungarn ein bisschen können fahren und auch in Belgien hat er eigentlich nicht mal so eine schlechte Performance abgeliefert, aber er ist halt doch immer noch ein bisschen weg ja, von dem, was er eigentlich sollte liefern. Also gut, im Qualifying ist er von der Zeit her nicht extrem weit weg, muss man so sagen, zum Max, also zum Teamkollegen. Aber halt, ja, im Renntrim selber ist er dann doch immer einer, der sich eher gegen hinten orientiert, statt gegen vorne. Darum weiß ich nicht, ob Red Bull ja da mit dem noch weiterfahren mit dem Tsunoda. Ich finde es zwar schade, weil ich glaube immer noch, dass er ein sehr, sehr talentierter Fahrer ist, und ich glaube, auch das Podium wird ihm brutal gut tun. Er ist ja jetzt der einzige Fahrer, glaube ich, in der Formel 1, wo am längsten schon mit dabei ist, aber noch kein Podium hat. Also er hat schon am meisten Grand Prix gemacht, aber noch kein Podium geholt, meint irgendwie so ist es, glaube ich. Ich bin mir aber nicht ganz sicher oder nicht zu 100% sicher, muss ich ehrlich sagen, aber ich habe gemeint, es ist irgendetwas so in die Richtung gewesen, wo ich mal etwas gelesen habe. Abgesehen von den Rookies natürlich, aber eben, die sind ja natürlich noch nicht so lange dabei. Ja, mal schauen. Also eben die ganze Vertragsgeschichte, alles, das ist super spannend. Es gibt ja auch ein Gerücht, dass der Lawson vielleicht wieder zurückkommt zu Red Bull. Lawson macht an und für sich einen guten Job, aber ich glaube es halt einfach, dass halt nicht der AlphaTauri, sondern der Visa Cash App Wagen halt einfach wirklich einfacher ist zum Fahren, wie es halt immer gesagt wird. Und ich denke auch, dass ein Yuki Tsunoda wahrscheinlich in dem Auto viel besser wird performen als im Red Bull selber. Aber ja, so viel mal zu diesen ganzen Verträgen. Wir werden wahrscheinlich dann noch wieder zurückschweifen auf das Thema, wenn mir irgendetwas wieder in den Sinn kommt. Und ja, das nächste Thema, das ich mir da noch kurz notiert habe, ist Mercedes Hinterachse. Die haben es sicher alle schon auch ein bisschen gelesen, wenn ihr euch extrem mit der Formel 1 auseinandersetzt. Und zwar hat ja Mercedes ab Imola eine neue Hinterachse bekommen, wo ja jetzt nicht wahnsinnig viel gebracht hat. Also die Hinterachse ist wirklich ein bisschen eine Katastrophe gewesen. Die haben sie ja jetzt wieder ersetzt oder beziehungsweise sind wieder auf die alte Hinterachse gegangen und jetzt plötzlich läuft es doch ein bisschen besser. Also klar, Antonelli, wie gesagt, weniger, aber der Russell ist doch gut dabei. Sei's jetzt im Ungarn Grand Prix zum Beispiel auch. Belgien ist ja doch auch zum Beispiel ein bisschen mitgefahren. Also respektive im Sprint selber an und für sich nicht. Aber ich habe gemeint, im Rennen ist er mit dabei gewesen. Aber eben, das ist ja damals, wenn man ein bisschen Podcast ein bisschen verspätet aufnimmt, dann nachher hat man damals wieder ein bisschen Durcheinander. Genau, im Rennen an und für sich ist er auf P5 vorgefahren, hat dort auch Position Gewinn gemacht kann. Ja, aber ich denke, mit dieser Hinterachse werden es gut weiterfahren. Scheint es aber so, habe ich auch wieder gelesen, dass angeblich Mercedes jetzt nicht mehr weiterentwickeln, beziehungsweise dass das Auto von 2025 jetzt soll eingestellt werden. Wahrscheinlich werden noch zwei, drei Updates kommen, die schon einfach in der Produktion gewesen sind. Aber grundsätzlich soll das Auto nicht mehr weiterentwickelt werden und man konzentriert sich jetzt voll auf 2026. Wenn das wirklich so ist, mutig, jetzt schon das zu machen, aber auch verständlich, weil Mercedes hat ja schon seit mehreren Monaten, respektive sicher seit einem Jahr schon gesagt, dass sie grosse, also ja, nicht grosse Karten, wie sagt man dem, dass sie halt viel, viel, viel in die Waagschale legen für die nächste Saison. Sag ich es mal so, ich weiß nicht, ob das korrekt ist sozusagen, aber egal. Ihr wisst, was ich meine. Darum, ich bin gespannt. Ich bin wirklich gespannt, ob Mercedes ab 2026 wieder so dominant wird sein, wie zum Beispiel von, ja, 14 bis eigentlich 21. Wäre cool, also. Ja, nein, eigentlich wäre es nicht cool, muss ich ehrlich sagen. Es wäre schon cool, wenn alle Teams nicht beieinander sind. Aber es wäre schon cool, wenn Mercedes zwischendurch auch ein bisschen Erfolg hat wieder. Beziehungsweise ich würde es halt einfach ein bisschen, wenn es Antonelli würde bleiben, würde es eher Antonelli gönnen. Weil ich glaube, er könnte es gut brauchen und es würde ihn halt einfach auch nochmal pushen. Aber mal schauen, wie sich das so dort noch auch weiterentwickelt. Und ja, dann kommen wir zum nächsten Thema, und zwar Belgien. Also wir haben es schon ein bisschen anthematisiert. Belgien war schon mit einem Sprintwochenende. Wir gehen schnell kurz da durch, wer das Ganze so gerissen hat. Und zwar der Max Verstappen hat ja das Sprintrennen gewonnen. Erstaunlicherweise hat er das gut gemanagt gehabt. Und ja, auch erstaunlich, dass sie ein Auto kennen, wo die Pace hat können gehen. Red Bull einfach wieder einmal mal mehr, die haben einfach immer so Phasen, dass sie einfach im Training und so extrem schlecht sind, der Max mega zu kämpfen hat. Und dann tut es irgendwie aufs Qualifying her mal eine Setup-Änderung machen und dann ist er plötzlich wieder da. Das haben wir jetzt schon ein paar Mal in dieser Saison erlebt, dass er halt einfach immer mit gewissen Änderungen plötzlich da steht am Auto. Und das finde ich cool. Red Bull ist halt so immer wieder ein bisschen ein Konkurrent, wo man nicht abschieben darf. Das finde ich cool. Mir gefällt das richtig. Man muss aber auch sagen, Piastri hat ein bisschen geschlafen. Ich glaube, er hätte auch ein bisschen können aggressiver vielleicht verteidigen dort nach der Kemmel Straight, ist er ja überholt worden, hätte vielleicht auch können aggressiver verteidigen und vielleicht wäre es dann anders ausgekommen. Weil ich glaube, hinten nachfahren ins Spa ist halt doch relativ schwer und überholen, auch wenn es eigentlich eine Strecke ist, wo wir ja viel gerade auch haben, lange DRS-Zone haben, aber auf der Kemmel Straight ist Überholen wahrscheinlich nicht so einfach. Und was wir einfach gemerkt haben, ist, dass es viele Teams gegeben hat, die mit Low Downforce gefahren sind und welche mit High Downforce. Weil eben, es ist ja auch angekündigt worden, eben Sonntag Regen. Und ja, der Regen ist gekommen und da kommen wir eigentlich da gerade zu dem riesen Thema, wo ja nach dem Wochenende oder während dem Wochenende kursiert hat oder vor allem während dem Rennen. Und zwar wegen dem Regen, der gekommen ist, wo ja wirklich nicht ohne war, wirklich starker Regen gewesen. Und das Rennen ist dann abgebrochen worden und eigentlich ist es dann verschoben worden, bis es trocken war oder aufgehört hat zu regnen. Und dann hat es schnell abgetrocknet und dann nachher, ja, ist es dann nachher eigentlich ein Trockenrennen wieder gewesen, was halt im Max zum Beispiel gar nicht gefallen hat, weil er ein Setup hatte für Low Downforce und hat dann nachher eigentlich das Auto extra für den Regen abgestimmt und ist dementsprechend natürlich halt im Rennen ein bisschen untergegangen dann, weil er halt einfach, ja, den Speed auf der Geraden nicht gehabt hat. Aber jetzt ist halt einfach so ein bisschen die Frage: Ist es nötig gewesen, hätte man das sollen machen, hätte man es anders sollen machen oder nicht? Ich glaube, viele von euch, ich inklusive, haben am Anfang gesagt, also, ja, so muss jetzt nicht sein. Ich habe es auch wirklich nicht geil gefunden. Ich sehe aber auch ein bisschen den Aspekt, wieso dass man es nicht gemacht hat, also nicht das Rennen gestartet hat unter diesen Bedingungen, beziehungsweise bei der ersten Formation Lap war. Weil Spa ist halt Spa, das darf man nicht vergessen. Spa ist halt sehr, sehr gefährlich. Eben, ich meine gerade der Antoine Hubert, der ja erst noch 2019 verstorben ist, in der Eau Rouge oben, beziehungsweise Raidillon ist ja abgeflogen dort. Ja, Eau Rouge. Spa ist halt einfach eine sehr, sehr gefährliche Strecke. Und im Nassen ist sie halt einfach noch einmal mehr gefährlicher als, sage ich jetzt einmal, Ungarn oder sonst irgendwelche anderen Strecken. Darum, Sicherheit geht immer vor. Das muss man halt einfach sagen. Klar, ich bin auch einer, ich möchte gerne ein actionreiches Rennen haben, ein Regenrennen haben, weil wir sind ehrlich miteinander, das Rennen an und für sich ist zum Zuschauen nicht spannend gewesen. Das ist halt einfach so. Aber ich finde, man hätte vielleicht können das Rennen starten unter, also eben so ein Formation Lap machen, nachher entweder einen fliegenden Start machen oder vielleicht auch einen stehenden Start. Ich hätte jetzt gesagt, einen fliegenden Start. Oder alternativ, man hätte einfach ein paar Runden können hinter dem Safety Car fahren, weil die Autos, die Grounding Area, die wir ja haben an diesen Autos jetzt, die saugen ja wirklich das Wasser aus der Straße aus und schiessen es hinten raus eigentlich. Und das würde dann logischerweise wieder abregnen, aber halt auf die Seite raus und nicht eigentlich auf die Ideallinie. Und auch durch Pneu und alles wäre es wahrscheinlich schon ein bisschen abgetrocknet. Klar, es ist ja nachher richtig viel Regen gekommen. Und dann nachher wäre es wieder komplett nass gewesen. Aber man hätte immerhin können ein paar Runden fahren. Man hätte können vielleicht auch ein bisschen Rennaction haben. Aber Klar, eben auf der Kemmel Straight, das ist so eine hohe Gischt gewesen, auch nachdem dass es trocken wieder war steht oder wo es abgetrocknet hat, das Wasser ist immer noch aufgeflogen. Und darum finde ich persönlich okay, oder ich finde es eine gute Entscheidung rein vom Sicherheitsaspekt her. Ich finde es natürlich aber auch gleich schade, auch eben für die, die zugeschaut haben, ist es natürlich schon auch sehr, sehr schade gewesen. Aber schreibt auch hier gerne eure Meinung in die Kommentare rein, wie ihr das so seht, ob ihr es könnt verstehen, wieso dass man das gemacht hat oder nicht. Zum Beispiel in Silverstone hat es ja recht auch geregnet gehabt und dort hat man eben dann die FIA ein bisschen kritisiert gehabt, dass eigentlich das Rennen so spät ist abgebrochen wurde, respektive Safety Car eigentlich so spät gekommen ist, weil das sei schon wieder extrem gewesen. Kann auch sein, dass die FIA nachher ein bisschen zu vorsichtig war, das kann natürlich auch sein, aber schlussendlich, wie gesagt, ich glaube, man hat schon richtig reagiert in dieser Situation und ja, wie gesagt, schreibt gerne eure Meinung mal in die Kommentarfunktion rein. Das ist eigentlich soweit schon Spa gewesen. Aber viel Spannendes ist ja eigentlich nicht gewesen dort. Was wir noch können erwähnen, ist halt einfach der Lewis Hamilton, seine Performance, wo halt wirklich sehr schwach ist, leider. Also er hat ja einerseits in Belgien ein schlechtes Qualifying gehabt, ist dann aber durch die Strategie vorgekommen auf Platz 7 im Rennen. Aber im Ungarn selber hat er dann auch wieder ein katastrophales Qualifying gehabt und ja, er hat natürlich dann auch wieder müssen vorfahren. Renngewinner vom Hauptrennen ist ja der Oscar Piastri gewesen, souverän gefahren, hat das wirklich sehr gut gemanagt gehabt. Man muss aber auch wirklich sagen, der Norris hätte wahrscheinlich schon eher Pace gehabt zum Aufholen und hätte auch können wahrscheinlich vorbeigehen, hat aber zu viele Fehler immer gemacht gehabt und ist wegen dem nie richtig an Piastri hergekommen, beziehungsweise ihm hat dann halt am Schluss wirklich so ein bisschen die Zeit gefehlt, es sind ja 3 Sekunden gewesen. Ich glaube, wenn er die Fehler, die er gemacht hat, nicht gemacht hätte, wäre er wirklich auch am Piastri dran gewesen. Vielleicht nicht dran vorbeigekommen, aber er wäre dran gewesen. Und der Charles Leclerc auf Platz 3 im Ferrari. Ja, ich glaube, man kann wirklich sagen, dass der Piastri und der Norris das Gleiche in Ungarn dann nochmal erlebt haben, einfach umgekehrt. Nur hat der Piastri weniger Fehler gemacht, der Norris hat dann doch wieder ein, zwei Verbremser gehabt. Das sieht man halt wieder, oder da sieht man halt dann doch wieder, dass der Norris doch immer noch ein bisschen fehleranfälliger ist. Aber ja, sonst muss man wirklich sagen, McLaren momentan nach wie vor das Top-Auto. Zwei wirklich sehr starke Fahrer. Ich würde nach wie vor immer noch behaupten, dass der Piastri ein bisschen stärkere Kaliber ist momentan als der Norris. Der Norris aber dann doch vom Speed her, sage ich mal, ein bisschen schneller ist vielleicht hier und da. Aber der Piastri würde ich als stärker beurteilen. Und darum ist er immer noch absolut verdient, ja, die WM am Führen natürlich. Und ich bin gespannt, wie das in der zweiten Saisonhälfte mit diesen zwei dann weitergeht. Wir kommen dann nachher noch mal ein bisschen genauer darauf zurück wegen Oscar und dem Norris. Hat noch mal ein bisschen etwas notiert, was ich noch möchte ansprechen möchte. Aber wie gesagt, mehr dazu dann später. Ja, die nächste Schlagzeile, die es gegeben hat, war, es hat ja schon immer ein bisschen Gerüchte gegeben, dass bei Ferrari der Teamchef soll ausgewechselt werden. Man hat ja auch ein bisschen diskutiert, kommt der Christian Horner, weil er ja eigentlich mal andeutet, also er hat nicht angedeutet, geht zu Ferrari, aber es hat immer so ein bisschen die Gerüchte gegeben und wie wir ja alle wissen, wo Rauch ist, ist auch ein Feuer in der Formel 1, also sprich, überall, wo Gerüchte hat, hat es auch ein bisschen einen Ursprung oder ist immer etwas Wahres dran. Dann nachher ist eben der Christian Horner rausgerührt worden und da hat man gedacht, so, oh, jetzt kommt er wahrscheinlich zu Ferrari. Aber nein, Christian Horner bleibt, by the way, bei Red Bull intern immer noch angestellt, aber keine Ahnung, was er jetzt genau macht, was er für eine Position hat, aber er soll anscheinend immer noch bei Red Bull arbeiten. Ja, der Fred Vasseur, er bleibt bei Ferrari, hat eine Vertragsverlängerung bekommen und da muss ich ja wirklich sagen, ich finde das gut, weil der Fred bringt wirklich ein bisschen Dynamik ins Team rein, ein bisschen Gelassenheit rein, auch viel Charme mit rein und er macht wirklich einen guten Job. Also man muss wirklich sagen, Ferrari macht es eigentlich nicht schlecht, eigentlich. Es wird natürlich schon immer noch besser gehen, aber ich glaube, viel, was passiert ist in den letzten paar Jahren, haben wir schon ein bisschen Fred zu verdanken, weil er wirklich auch gute Leute geholt hat. Ich würde schon sagen, dass es vielleicht ein bisschen ein Fehler war, dass man den Carlos Sainz rausgerührt hat, weil der Sainz ist halt doch, würde ich behaupten, bei Ferrari wahrscheinlich immer noch der stärkere Fahrer als der Lewis Hamilton. Das ist krass, ich weiß, aber ich meine, bis der Hamilton sich also an das Auto gewöhnt hat, ja, ist wahrscheinlich das Jahr vorbei. Ich glaube nicht, dass der Lewis das Jahr noch groß etwas wieder reissen. Also ich wäre hure überrascht, aber ich denke, mit dem Sainz wäre es wahrscheinlich das Jahr besser gefahren noch. Aber Das ist halt wahrscheinlich jetzt auch wieder so ein bisschen spekulieren oder halt einfach so, ja, eben, was wäre, wenn. Ich denke, es gleich, dass Teamdynamik schon besser wäre mit dem Carlos Sainz und dem Charles Leclerc statt mit dem Lewis Hamilton und Charles Leclerc. Aber ja, das ist so ein bisschen meine Meinung. Und ja, aber sonst, die News hat mich sehr, sehr erfreut, dass eben der Fred Vasseur jetzt bei Ferrari bleibt. Und ich denke auch, dass es für Ferrari oder auch einfach allgemein fürs Team sicher die richtige Entscheidung ist, dass man ihn behaltet und halt ja einen neuen Vertrag anbietet. Und wer auch noch eventuell schon einen neuen Vertrag bekommt, wir wissen es aber noch nicht inoffiziell, oder beziehungsweise wir wissen es inoffiziell, aber noch nicht offiziell, so muss ich sagen, ist der Valtteri Bottas. Und zwar, er hat ja schon eigentlich ein bisschen angeteased, eben, dass er ja da eben beim Cadillac etwas zu tun hat. Also er hat ja so ein Video hochgeladen, so, eben, ja, da ist ein Cadillac und so, ah, schau, er hat zwei Sitze und die sind beide noch frei und so. Das Video haben vielleicht alle gesehen auf Instagram von ihm, ist wirklich sehr, sehr witzig. Es gibt viele Gerüchte inzwischen, oder die Gerüchte sich verdichten, dass der Valtteri Bottas bei Cadillac einen Vertrag unterschrieben hat. Wie viele Jahre, alles drum und dran, die Details wissen wir nicht, aber er soll anscheinend ab 2026 wieder an Formel 1 Start gehen und auch, eben wie gesagt, mit Cadillac. Finde ich an und für sich wirklich eine gute Entscheidung von Cadillac, dass sie jemanden holen, der so viel Erfahrung hat und auch in einem Team mitgefahren ist, wo die Championship gewonnen hat. Ich glaube, das ist für Cadillac wirklich sehr, sehr wichtig und auch essentiell, dass sie jemanden mit so viel Erfahrung. Und ich finde es auch cool, dass der Bottas wieder zurückkommt. Ich denke auch gerade so in das Ami-Ding passt er sehr gut. Und ja, hoffe auch wirklich, dass das gleich mal eigentlich offiziell bekannt gegeben wird. Aber wie gesagt, das ist noch nicht offiziell bekannt gegeben worden. Aber Gerüchte, die man so hören, verdichten sich sehr stark. Er hat ja auch ein Interview gekonnt nicht geben beim Nico Rosberg, wo er mehrfach darauf gefragt wurde, wegen Cadillac, ob er jetzt dort schon den Vertrag unterschrieben hat. Er hat immer gesagt, ja, ich habe nicht verstanden, ich verstehe dich nicht und so. Darum, ja, sehr witzig und ich glaube auch, dass das wirklich etwas dran ist. Der zweite Fahrer ist immer noch ein bisschen offen. Es hat ja lange Gerüchte gegeben, dass der Checo Perez kommt. Inzwischen sind die Gerüchte ein bisschen verflogen. Man hat auch irgendwie ein bisschen gehört, dass anscheinend eben der Bottas eigentlich mehr so der Fahrer Nummer 1 war oder der Fahrer, der Cadillac hat wollen. Und ob es wirklich der Sergio Perez kommt, ist ein bisschen noch offen. Ich kann es mir ehrlich gesagt schon vorstellen, dass er kommt. Weil er halt einfach eben die mexikanischen Fans mitbringt, das habe ich schon mal gesagt. Auch viel Geld von Mexiko mitbringt, Sponsorgeld, was auch Cadillac kann alles brauchen. Darum schauen wir mal, wenn das bekannt gegeben wird. Ich denke auch da im denke mal so etwa Zeitraum von Singapur rum. Ich denke mal so dort werden wir wahrscheinlich etwa wissen, wenn dann oder wer dann für Cadillac fährt. Ich denke, das sind eben so ja, im Raum Oktober, Ende September, Anfang Oktober. Ich denke, da oben würden wir es wissen, dann, wer wo fährt. Ich denke, dann sind so die ganzen Plätze ziemlich sicher vergeben. So sage ich jetzt mal mein Gefühl. Aber mal schauen, wie sich das dann fürs nächste Jahr bilden tut. Und was sich auch noch neu bilden, sind neue Unterböden für 2026. Auch da, ich denke, eben die, die sich ein bisschen mit der Formel 1 auseinandersetzen, ich erzähle da viele Sachen, die ihr wahrscheinlich schon alles gelesen habt. Es gibt vielleicht auch ein paar Sachen, eben, die ihr nicht gehört habt. Darum ist auch eigentlich der Podcast dafür da, um euch ein bisschen updaten, was man so hört, respektive was wir oder was ich jetzt so denke. Jetzt will ich die Episode auch selber machen. Was ich halt einfach denke, was vielleicht noch wichtig ist zum Wissen oder was vielleicht interessant ist zum Wissen. Und zwar sind das neue Unterböden ab 2026. Das Thema haben wir schon etwa die mal besprochen in dem Podcast. Ich muss das nicht wahrscheinlich wieder aufgreifen, sonst hört gerne mal ein bisschen ältere Episoden von uns. Aber wir wissen ja alle, ab 2026 wird Formel 1, ja, also habe ich persönlich das Gefühl, in eine Abwärtsspirale reinkommen, was halt einfach die Autogeneration anbelangt. Und zwar, wir wissen ja alle, wir fahren 50% Elektroeinheit und 50% Verbrennereinheit. Genau ist es eigentlich ein bisschen mehr Verbrenner, aber nur ein paar Prozent und ein bisschen weniger Elektroanteil, aber zum Runden 50-50. Und eben, ich werde jetzt das nicht nochmal aufholen mit, ja, eben, man hat zu wenig Leistung für, also man hat 1000 PS, aber die 1000 PS kann man noch 20 Sekunden abrufen pro Runde, weil nachher ist die Batterie leer und alles drum und dran. Eben, das habe ich schon 100 Mal gesagt, muss ich nicht nochmal erwähnen. Was jetzt aber nochmal zusätzlich geändert wurde, ist der Unterboden. Und zwar, man geht wieder weg von der Grounding Era, die wir jetzt hier haben. Also, wir haben ja ab 2022, was ja eigentlich ursprünglich ab 2021 war, aber wegen Corona verschoben wurde schon ein Jahr, hat man ja die Grounding Era, also wo wir jetzt eben haben, wo halt die Autos sich am Boden absaugen. Und so eigentlich der meiste Abtrieb generiert wird. Jetzt hat man eben festgestellt, hey, wir müssen andere Autos bauen, andere Chassis bauen, dass wir genug schnell noch sind, weil sonst ist die Formel 2 ja schneller als wir in der Formel 1 und das wäre natürlich ein richtiges No-Go. Und jetzt hat man auch bekannt gegeben, dass man halt wieder mehr möchte die Aerodynamik über das Auto hineinleiten und nicht unten durch, also nicht über den Ground hinein, also über den Unterboden rein. Jetzt kommt wieder eigentlich ein viel vereinfachter Unterboden zum Einsatz, sprich eigentlich der, wo man kennt von 2017 bis jetzt im 21, also wirklich, wo so die breiten Kehren gekommen sind Anfang. Dort, die Unterboden sind ja eigentlich auch relativ einfach gewesen noch. Und die kommen jetzt eigentlich dann wieder zum Einsatz oder so ähnliche, natürlich nicht eins zu eins die gleiche, aber wir reden so etwa vom Bilderischen, wenn ihr euch etwas vorstellen könnt. Vielleicht müsst ihr halt schnell kurz googlen, es gibt auch diverse Bilder. So wird es nicht aussehen, wieder viel einfacher und ich finde das ziemlich gut, muss ich ehrlich sagen, weil es ist am Anfang schon recht schlimm gewesen und auch, ja, jetzt gegen Ende Season oder Ende Generation weniger. Aber am Anfang hat man doch immer mal hier und da Unterbodenschaden gehabt, weil halt einfach sie nicht ganz verstanden haben, wie funktioniert das Auto, wie müssen wir es einstellen und alles. Und dann hat es halt mal Unterbodenschaden gegeben, was dann wieder ein Verlust war von der Aerodynamik. Und dann nachher, ja, hat man dann wieder ein Auto gehabt, das unfahrbar war oder schlechter fahrbar war, als ja, wenn es logischerweise normal funktionieren oder ganz wäre. Und darum finde ich das eigentlich gut, dass man wieder auf einen simpleren Unterboden geht, weil dann kann man sich auch wieder ein bisschen mehr erlauben, zum Beispiel über einen Curb reinzuballern, ohne dass man sich gerade den Unterboden versiecht, ganz einfach. Darum finde ich gut, dass man das macht. Allerdings soll das jetzt nicht irgendwie grosse Hoffnung schaffen, dass 2026 eine tolle Saison wird werden. Also klar, ich bin kein, wie soll ich sagen, ich bin nicht einer, der in die Kugel hineinschaut, in die Kristallkugel hinein und sieht, wie die Zukunft wird von der Formel 1. Aber eben so da, wo man gehört, ist sehr, sehr negativ, auch nicht so wahnsinnig ja, erfreulich. Viele Fahrer haben sich jetzt inzwischen auch wirklich öffentlich beklagt oder haben sich auch dazu oder ein Wort dazu genommen und haben gesagt, hey, eben die nächstjährigen Autos, also 26 Autos, die werden nicht gut sein zum Fahren. Das fühlt sich nicht gut an. Ich bin gespannt, wie sich das noch weiterentwickelt, aber ich glaube, die Formel 1 wird da schon relativ schnell müssen irgendeine andere Lösung finden. Momentan steht immer noch ein bisschen im Raum, dass ab 2028 ja, wieder V8-Motoren sollen kommen, wieder ein bisschen auch einfachere Motorprinzip durch synthetisches Benzin, also das E-Fuel. Soll das auch wieder möglich sein, dass man grössere Motoren kann verbauen kann, dass man dann halt einfach wieder nur ein KERS reinfetzt, wie wir es vielleicht auch schon mal hatten, oder vielleicht einfach ein kleiner Hybridmotor. Mal schauen, wie sich das dort noch weiterentwickeln. Aber ich bin ehrlich mit euch, meine persönliche Meinung ist, dass wir die Motorgenerationen oder die Generation an Fahrzeugen, wie wir sie jetzt haben, wahrscheinlich nicht 2028 noch werden sehen. 26 und 27 ja, weil so schnell kann man halt leider nicht irgendwie Änderungen machen, aber auf die Saison 28 könnte ich mir vorstellen, dass es vielleicht dann nochmal eine Änderung wird geben. Darum bin ich gespannt. Also auch wieder da, schreibt gerne eure Meinung wieder in die Kommentare rein, wie ihr das so seht, wenn ihr euch mit dem Thema befasst habt. Und dann rücken wir weiter zum Ungarn Grand Prix. Wir haben es schon ein bisschen, oder ich habe es vorher schon ein bisschen erwähnt, ich werde immer mehr sagen, weil ich das Gefühl habe, wir sind zu zweit, aber ich rede da seit gut 30 Minuten alleine. Ja, wie schon erwähnt, Max Verstappen, der bleibt bei Red Bull, das hat er an der Pressekonferenz in Ungarn bekannt gegeben, also am Donnerstag, aber er bleibt dort. Ja, wie gesagt, ich habe einfach das Gefühl, er hätte das auch können früher bekannt geben, wenn es wirklich definitiv war. Wieso hat er das so spät ist gesagt? Eben, wahrscheinlich wegen der Klausel, weil man halt einfach gemerkt hat, okay, ich kann nicht zum Mercedes gehen bis Ende Jahr. Ich muss da bleiben. Gehe ich jetzt einfach mal davon aus, wie gesagt. Ob es wirklich so ist, weiß ich nicht, aber ich könnte es mir gut vorstellen. Dann nachher Ungarn Grand Prix. Ungarn ist wirklich, muss man sagen, einerseits sehr erfreulich gewesen und ich habe mich auch selber ein bisschen gefreut, wo der Charles auf Pole gefahren ist. Sehr, sehr unerwartet, weil niemand hat eigentlich damit gerechnet, weil Ferrari doch wieder recht gestruggelt hat. Ich meine, Hamilton, der ist ja wirklich, ja, katastrophal gewesen. So weit hinten wieder gelandet. Dem sein Rennen ist wirklich dann wieder für nichts gewesen, kann man sagen. Also, ja, beim Hamilton, wie gesagt, er hat ja auch ein Interview gegeben, wo man auch sich darüber kann streiten, ob das jetzt wirklich notwendig war mit, ja, eben, Ich glaube, sie müssen den Fahrer wechseln, also mich wechseln und so. Ich meine, eben, mir wird ja immer wieder gesagt, ich bin Hamilton-Fan und so. Und ja, ich bin vielleicht einer, der ein bisschen mit dem Hamilton sympathisiert, weil ich finde ihn an und für sich, finde ich einen coolen Chäib, ich finde einen sympathischen Chäib. Ich weiß, da denken sich jetzt viele jetzt so, ja, wahrscheinlich, ja, hupet dem oder so. Wieso findet er ihn sympathisch? Aber ich weiß auch nicht. Ich finde ihn halt einfach noch relativ sympathisch. Und ich finde auch einfach, er hat Credits verdient, was er alles erreicht hat in der Formel 1. Und ja, er ist auf Platz 12 gelandet im Rennen, weil er halt einfach alles scheiß Qualifying gehabt hat. Und was mich halt einfach ein bisschen, dann gleich ein bisschen aufregt an ihm, ist halt einfach seine Art und Weise, wie er so ein bisschen die Interviews gibt. Eben so mit, also er redet da einfach immer drin, wenn er eine Frage gestellt bekommt, er redet einfach drin und lässt sie gar nicht ausreden und plus sagt er eben so Sachen wie so, ja, eben, sie müssen wahrscheinlich den Fahrer wechseln und so, eben, er sagt nichts mehr und so. Und also klar, ich verstehe es schon, du bist hure frustriert, weil eben das Auto vom Teamkollegen geht auf Pole und dann fragst du dich natürlich schon, hey, wieso schaffe ich das nicht? Wieso komme ich nicht auf Pole, aber mein Teamkollege schafft es? Und da finde ich schon aber gleich ein bisschen, ja, schwach ist vielleicht das falsche Wort, aber es spricht so ein bisschen gegen seine Mentalität, die er eigentlich immer so ein bisschen an den Tag legt oder wo er schon immer so sagt. Ich weiß, es gibt auch Tage, wo auch so einer einen schlechten Tag hat oder einfach dann einen Moment gibt, wo er halt einfach nur noch negativ denkt. Ich finde es einfach hure schade und mich hat das schon ein bisschen gestört, muss ich ehrlich sagen. Also das ist eigentlich das, was ich von Anfang an sage. Mich hat das ein bisschen gestört, dass man so etwas sagt, weil klar, eben, du darfst auch ein bisschen Schwäche zeigen, du darfst auch sagen, hey, es ist hure frustrierend, es ist hure scheiße und ich weiß nicht, was es ist und so. Aber ich finde es ein bisschen krass, dass du als Fahrer, als siebenfacher Champion, nicht achtfacher, siebenfacher, ich habe es richtig gesagt, dass du dann einfach so sagst, so, ja, ich glaube, so, man muss mich austauschen. Weiß ich nicht, ob man das muss sagen. Darum, schwierig. Würde es ein bisschen kritisieren, muss ich auch ehrlich sagen. Aber wir haben sonst eben, wie gesagt, erfreuliche News gehabt mit dem Charles Leclerc, wo aufs Podium, auf Dings kam, meine ich, auf Pole Position kam. Wie gesagt, mega unerwartet, weil Ferrari eigentlich nie wirklich so ein bisschen in der Position war, um auf Pole zu fahren. Aber Ferrari hat es relativ gut gematcht gehabt mit der Strecke, wo die Bedingungen immer besser geworden sind. Und sie haben es halt wirklich einfach gut gemacht gehabt. Sehr erfreuliche Bilder gewesen. Aber das erfreuliche Bild hat leider eben nur am Samstag gehalten. Am Renntag selber, im Rennen selber, ist es dann für den Leclerc leider hintergegangen und er hat geflucht wie ein Rohrspatz am Funk. Hat gesagt, eben, ich habe euch gesagt, man hätte es so machen sollen. Und das sind halt einfach dann so Momente, wo ich mir dann nachher so frage, beim Charles, wie lange bleibt er echt noch bei Ferrari? Wie lange tut er sich das echt noch an? Und klar, ich denke auch, so eine Frage wird er sich sicher auch stellen. Aber er ist ja doch relativ smart und ich denke halt auch, dass er schon immer noch Potenzial bei Ferrari sieht. Es ist zwar hart, ich denke, der Mann ist mehr als einmal gebrochen worden, wahrscheinlich auch schon mehr als 10-mal gebrochen worden von Ferrari. Aber trotzdem muss man ihm eigentlich auch würdigen für das, dass er so stark bleibt und immer mithaltet dort mit Ferrari oder dass er immer noch dem Team treu bleibt. Aber man muss halt einfach sagen, wo wird er alternativ hergehen? Ich meine, eben Mercedes wäre schlussendlich auch wieder gleich weit, wie er jetzt ist mit Ferrari, weil die kämpfen ja eigentlich so ein bisschen miteinander. McLaren wird er nicht reinkommen, weil ich denke, McLaren wird oder ist happy mit den zwei Fahrern, die sie haben. Red Bull ist ja eher ja, Katastrophe vorprogrammiert. Da geht es wahrscheinlich eher noch mehr runter als aufwärts. Und dann nachher hast du halt schon nicht mehr so viele Teams. Aston ist fraglich, wie das sich tut entwickeln in den nächsten Jahren. Audi ist fraglich, wie es sich entwickelt in den nächsten paar Jahren. Alpine, wenn wir gar nicht erst anfangen. Also darum, schwierig zu sagen, wo er sonst alternativ könnte hergehen. Ich glaube, bei Ferrari ist er schlussendlich immer noch am besten aufgehoben und ich denke auch nicht, dass er jetzt irgendwie in der nächsten Zeit wird wechseln. Ich wäre sehr, sehr überrascht. Und irgendwie, er gehört halt einfach auch zu Ferrari. Oder? Also ich kann ihn nicht irgendwo anders vorstellen, außer bei Ferrari, muss ich ehrlich sagen. Aber auch da, wie gesagt, wie immer, schreibt es gerne in die Kommentare rein. Was denkt ihr? Wo könnte der Charles hergehen? Und ja, wie lange geht es noch, bis er endlich die Championship gewinnt? Ist eigentlich auch krass, der Herr ist schon seit 2018, meinte ich, in der Formel 1. 17 ist er, glaube ich, noch nicht gefahren. Bin mir aber jetzt nicht so 100%. Nein, 17 ist er noch nicht gefahren. Seit 18 ist er dabei. Also auch schon wirklich sehr, sehr lange in der Formel 1. Da hat mal bei Alfa Romeo gestartet. Und ja, bei Ferrari einfach nie den Erfolg reinfahren, wo er eigentlich hätte sollen oder wo er auch eigentlich verdient hat, muss man ganz ehrlich sagen. Eben, für ihn ist es leider retour gegangen. Eben, schlussendlich ist dann rausgekommen, auch, dass er anscheinend, also laut Ferrari, hat er einen Damage am Chassis, darum hat er auch nicht mehr die Performance gehabt. Eine richtige Bestätigung hat es aber nie wirklich gegeben, beziehungsweise so ein Dokument oder weiss ich was, hat es eigentlich nie gegeben. Das war einfach nur eine Medienpresseaussage von Ferrari gewesen, dass er halt eben ja, einen Defekt am Chassis hat und dementsprechend halt Performanceverlust gehabt hat. Wer aber Performance gewonnen hat, ist Aston Martin gewesen. Fernando Alonso, Lance Stroll, super stark im Qualifying. Zeitweise auch schnellste Sektoren rausgeballert wie blöd. Und also ich habe da für einen Moment wirklich Aston gesehen, irgendwie um ein Podium zu fahren. Also Alonso hätte es sicher gegönnt. Der arme Kaib noch FP1 ausgefallen mit Rückenschmerzen. FP2 ist er dann gefahren, weil sie dann noch spezielle Polsterung in den Sitz da haben. Ja, 44 Jahre inzwischen sind nicht zu unterschätzen. Das merkt man halt dann doch mal schneller im Rücken. Aber trotzdem cool, dass er mitgemacht hat am ganzen Wochenende und auch cool für Aston, dass sie da mal ein bisschen ein Erfolgserlebnis hatten. Dicke Punkte abgesahnet, muss man wirklich sagen. Genauso wie der Gabriel Bortoletto. Sauber, auch P6. Super Ergebnis für ihn, das beste Ergebnis, seit er in der Formel 1 ist. Und hat auch für Sauber wieder super Punkte geholt. Weil wenn wir jetzt da mal einmal schnell kurz auf den WM-Stand schauen, das ist inzwischen vom Teamwertung sehr, sehr interessant geworden. Und zwar, wir haben McLaren auf Platz 1, Ferrari Platz 2, McLaren aber mit 559 Punkten Vorsprung, oder nicht Vorsprung, sondern, Entschuldigung, 559 Punkte haben sie gesamthaft. Ferrari 260 Punkte. Krass, wie viele Punkte, also fast 300 Punkte Differenz haben die. Das ist krass. Mercedes, Platz 3, 236 Punkte. Die sind gute 20 Punkte von Ferrari weg. Red Bull 194, nur noch Platz 4 ist wirklich auch krass. Williams, best of the rest kann man sagen, Platz 5, 70 Punkte, aber Williams auch eher ein bisschen rückläufig, nicht mehr so die Performance wie Anfangssaison, muss man wirklich auch sagen. Die haben auch ein bisschen abgegeben. Ungarn leider keine Punkte geholt. In Belgien haben sie aber 11 Punkte geholt. Ja, dort hoffen wir auch mal, dass sich die wieder fangen. Aston Martin eben jetzt mit dicken Punkten, 16 Punkte gesamthaft geholt jetzt in Ungarn, 52 Punkte gesamthaft in der WM, Sauber auch sehr stark vorgekommen, ein Punkt hinter Mercedes, ein Punkt hinter Aston Martin, Entschuldigung, mit 51 Punkten. Auch jetzt eben regelmäßig immer schön Punkte geholt, natürlich mit dem Podium vom Nico Hülkenberg in England hat das natürlich nochmal richtig Punkte gespielt und sie sind wirklich seit Spanien, seit dem neuen Update regelmäßig in den Punkten gelandet. Top, wirklich sehr, sehr cool. Racing Bulls 45 Punkte, dicht hinterher kann man sagen, aber Sauber. Also dort ist es wirklich echt eng. Also zwischen Platz 6 bis ja, Platz 9, sagen wir jetzt einmal. Das sind wirklich 20 Punkte Differenz. Also das ist nicht viel. Wir haben wirklich Racing Bulls, Haas und Alpine auf dem letzten Platz. Alpine wieder mal eine riesen Enttäuschung. Aber das ist schon seit Jahren eigentlich so. Ich weiß auch ehrlich gesagt nicht, wie lange das Team wirklich noch Alpine heisst, beziehungsweise Renault das wirklich herschmeißt, weil für Alpine selber ist ja auch keine gute, also sind es auch keine schöne Lorbeeren, sage ich jetzt mal, um den Brand zu küren oder beziehungsweise für den Brand an und für sich selber. Darum, ja, ich glaube, das wird nicht mehr lange gehen, bis es dort auch mal einen Klapp gibt und dann nachher, ja, das Team eine kleine Änderung wird machen. Dann, genau. Ja, gewonnen hat Ungarn, der Lando Norris, das haben wir ja vorher schon ein bisschen thematisiert, Lando Norris vom Oscar Piastri und George Russell. George Russell hat noch einen lustigen Fight gehabt mit dem Charles Leclerc, wo er dort ein halbes Referat gehalten hat, dass man das nicht machen darf, was er gemacht hat. Während dem Fahren muss man noch am Funk, muss man da noch erwähnen. Ja, ist halt Russell. Russell, ich glaube, mit der Geschichte, die er so abzieht, macht er sich keine Freunde. Ich weiß nicht, ich glaube, so der Russell wird wahrscheinlich einer der unbeliebtesten Fahrer sein am Feld oder im Feld, weil ja, der Stroll ist vielleicht ein Halbschuh, aber er ist immer noch manchmal sympathischer, sage ich. Oder ich sage mal so, ich sympathisiere eher noch mit einem Stroll als mit einem Russell. Ist vielleicht jetzt ein harscher Call, aber ja. Auch da schreibt gerne mal eure Meinung in die Kommentare. Das nimmt mich wunder, wie ihr so ein bisschen zum Russell steht. Ja, wie gesagt, Lando Norris vor Oscar Piastri. Piastri super Run gehabt, ist vorgefahren. Piastri hätte wahrscheinlich auch die Option gehabt oder die Möglichkeit gehabt, um das Ganze zu gewinnen. Ja, er ist ein bisschen versichert worden beim Boxenstopp, muss man sagen. Plus denke ich halt einfach auch, hat der Norris halt schlussendlich ein bisschen den besseres Ding gehabt mit dem One-Stopper. Und ja, ich glaube, beim Piastri hat man einfach ein bisschen die falsche Strategie gemacht. Man hat ihn vielleicht ein bisschen versäckelt, aber es ist halt nicht anders gegangen. Grundsätzlich wirklich beide super Rennen gehabt. Ist ja gegen zweitletzte oder letzte Runde wirklich noch prekär, wo die Turn 1 rein. Der Oscar ist mir ja fast in die Kiste reingefahren. Der Oscar ist im Norris fast in die Kiste reingefahren. Also viel hat nicht mehr gefehlt. 6 Zehntel ist er nach dem Norris ins Ziel gekommen, also wirklich auch sehr, sehr close zu ihm. Und für den WM-Stand ist es natürlich super spannend, oder? Wir haben natürlich wirklich wieder eine sehr, sehr enge WM, was Teams, Fahrer anbelangt. Wir haben 284 Punkte, wo der Piastri hat, und der Norris mit 275, also 9 Punkte Differenz. Sehr, sehr spannend und ich bin gespannt, wie das in der zweiten Saisonhälfte wird mit diesen zwei. Und da komme ich jetzt gerade eben zu dem Oscar versus Norris Thematik. Ich spüre es vielleicht schon ein bisschen raus, beziehungsweise wisst es ja auch schon ein bisschen aus der alten Episode raus, wenn ihr regelmäßig unsere Unsafe Release Episoden hört. Ich bin ja jetzt nicht so der Pro-Norris-Fan, weil er halt einfach in meinen Augen zu viele Fehler macht, um ein Championship zu gewinnen. Und das ist auch schlussendlich das, wo ich einfach glaube, dass ihm die WM wird kosten in der zweiten Saisonhälfte. Weil klar, es kann natürlich sein, dass der Norris jetzt voll den Turnaround holt und nicht mehr Fehler macht oder fast keine Fehler mehr macht. Aber der Oscar ist halt schon, muss man sagen, ein Brett. Sehr wenig Fehler oder fast wirklich keine Fehlerquote, kann man sagen. Ihm fehlt es einfach hier und da halt doch ein bisschen an der Erfahrung, weil er halt doch noch nicht so lange in der Formel 1 wie jetzt ist, nicht so lange in der Formel 1 ist wie der Lando Norris. Norris ist ja seit 2019 in der Formel 1 und wie gesagt, Piastri ist seit 2023. Darum, das ist schon ein bisschen ein Unterschied. Aber ich denke, der Piastri wird es gleich machen, weil er halt einfach doch, also klingt super blöd, aber ein bisschen cooler ist in dem Sinn, nicht von seiner Art und Weise, sondern halt einfach, wie er fährt. Mir dunkt einfach, beim Norris merkst du einfach auch ein bisschen die Anspannung und alles. Und beim Piastri merkst du das einfach weniger. Also er ist doch ein bisschen der Fokussiertere, doch ein bisschen mehr so ein bisschen der Killerinstinkt, glaube ich. Und ich glaube, darum wird er in meinen Augen wahrscheinlich in der zweiten Saisonhälfte eher ein bisschen im Vorteil sein oder eher ein bisschen das Momentum ein bisschen auf seine Seite überbekommen wieder. Er hat zwar, muss man auch sagen, jetzt in dieser Saison auch ein bisschen eine Tiefphase gehabt, hat sich aber dann doch wieder ein bisschen erholt gehabt. Und ich denke, jetzt so in der zweiten Saisonhälfte wird es wahrscheinlich dann wieder ein bisschen mehr können auf sich überziehen. Aber das ist meine Meinung. Auch wieder da, schreibt gerne eure Meinung in die Kommentare rein. Aber bleibt sicher spannend und es wird sicher eine coole WM noch geben, hoffentlich. Für McLaren ist es natürlich super scheiße, weil man hat zwei Fahrer im gleichen Team, die um die WM kämpfen. Das ist das, was Mercedes jahrelang hatte. Also, ja, nein, nicht jahrelang hatte, aber vor allem mit dem Rosberg und dem Hamilton haben sie es gehabt und das ist etwas, wo sehr an die Substanz geht, denke ich, vom Team, vom Teamchef, auch von den Fahrern. Es gibt auch eine coole Story noch, was der Nico Rosberg gesagt hat. Das hat jetzt auch nichts mit dem Hamilton zu tun. Aber der Rosberg, wie ihr alle wisst, ist mit dem Michael Schumacher noch gefahren. Und der Rosberg hat gesagt im Podcast einmal, dass der, das war sogar mit dem Daniel Ricciardo gewesen, hat ihm gesagt, der Schumacher sei der schlimmste Teamkollege, den er je gehabt hat. Also nicht von der Art und Weise, wie er sonst so ist, sondern vom Mindgame, das er amigs macht. Zum Beispiel in Monaco hat er gesagt, das ist so eine Strecke, du musst einfach 100% fokussiert auf die Strecke gehen oder ins Qualifying gehen und du kannst dir wie nicht erlauben, dass vor dem Qualifying irgendetwas noch hast, wo passiert, wo dich ablenkt. Und er hat so erzählt, dass er vor dem Qualifying aufs WC gegangen ist, also der Schumacher, weil das machen Fahrer halt so, um wirklich nicht während dem Fahren oder während dem Qualifying merken, so, oh, ich sollte aufs WC und dann müssen wir aussteigen und weiss ich was alles, oder in den Sitz pinkeln, das gibt es ja auch. Der ist aufs Klo gegangen und der Rosberg ist dann auch gegangen. Und der Schumacher hat gewusst, er kommt auch aufs WC und dann ist er auch auf dem WC hocken geblieben. Und der Rosberg hat gewartet, gewartet, gewartet und gewusst, hey, ich muss jetzt dann ins Auto rein, weil ich muss ja jetzt dann losfahren. Und der Schumacher hat wirklich so lange gewartet, weil er genau gewusst hat, hey, jetzt muss er dann ins Auto rein und das langt ihm nicht mehr aufs WC. Dann ist er aus dem WC rausgekommen. Und der Rosberg hat dann müssen schon Alternativen suchen und hat dann irgendwie so einen Öleimer reingeschifft, scheint hat er erzählt gehabt. Und hat er aber gesagt, er sei so durcheinander gewesen, das hat ihn so genervt, es hat ihn so gestresst und alles drum und dran, dass er das Qualifying nicht hätte können mit einem klaren Kopf oder nicht mit einem hundertprozentigen Fokus dran gehen. Und das sind halt einfach so Spielereien, die halt einfach teamintern halt gehen, was extern halt nicht geht, wenn du halt einfach einen WM-Konkurrent hast, wo, sagen wir mal, bei Ferrari ist und du bist eigentlich bei McLaren. Das geht halt einfach nicht. Und darum glaube ich, dass das nicht so einfach ist für McLaren, plus auch für beide Fahrer wird es nicht einfach sein, dass man halt wirklich den WM-Kontrahent im gleichen Team hat. Aber das wäre eigentlich soweit auch Ungarn gewesen. Ungarn an für sich, sonst eben, wie gesagt, strategietechnisch sehr spannend gewesen mit den Boxenstopps, alles. On-Track-Action ist jetzt eher mau gewesen, da haben wir jetzt nicht wahnsinnig viel gesehen gehabt. Aber man muss auch sagen, Ungarn ist bekannt dafür, dass man nicht gut überholen kann. Es ist halt eine sehr enge Strecke, sehr eine alte Strecke, ist jetzt zwar umgebaut worden, Boxengassengebäude und auch Tribünen auf der Startziel neu gebaut worden. Sieht super schön aus. Da haben sie wirklich gut gemacht. Und ja, ich bin gespannt auf nächstes Jahr mit der neuen Generation, wie es nachher dort wird, weil eben halt die Autos auch ein bisschen schmäler werden. Ob dann nachher mehr ein bisschen mehr On-Track-Action werden sehen. Ein Team, das nachher immer noch in Ungarn geblieben ist, das ist Alpine unter anderem. Es sind auch noch zwei, drei andere Teams dort gewesen. Ich glaube, Williams ist auch noch dort gewesen. Und zwar hat es noch Pirelli Reifentests gegeben für die Saison 26, wo sie neue Pirelli Reifen getestet haben, also wo kleiner sind, einfach an einem umgebauten Auto. Der Colapinto und der Gasly haben zusammen den Test gemacht und der Colapinto ist wieder einmal mehr crashed und hat den Karren komplett zerlegt. Der Mario Gisela heisst er, glaube ich. Hängt mich nicht auf, wenn ich es falsch gesagt habe. Ich habe gemeint, heisst er so von Pirelli, der Pirelli-Chef dort, oder der für die Formel 1 zuständig ist. Er hat gesagt, es sei halt schade, eben, es fehlen jetzt ein paar Kilometer, aber es sei okay, man hat halt schon ein paar Daten jetzt bekommen. Aber für Alpine ist es natürlich halt schon wieder so ein Schatten, wo sie mehr haben oder einen größeren Schatten haben jetzt, wo halt einfach vom Franco kommt, vom Colapinto kommt. Und ja, ist wirklich schade. Weil ich glaube, er ist schon talentiert, aber er selber macht sich zu viel Druck oder er übernimmt sich halt einfach immer ein bisschen. Und die Frage ist halt schon um, ja, wie lange bleibt er jetzt denn halt noch bei Alpine? Wenn ich jetzt die Podcast-Episode gestern aufgenommen hätte, hätte ich jetzt wahrscheinlich gesagt, nicht mehr lang. Weil entweder holt sie Jack Doohan zurück oder sie haben komplett einen anderen Fahrer. Man kann aber wirklich den Bottas inzwischen ausschließen, weil eben der ist schon ziemlich fix bei Cadillac, darum der wird sicher nicht kommen. Hat es eigentlich alternativ, ja, ich muss es halt wieder erwähnen, den Mick Schumacher noch gehabt, aber sonst haben sie eigentlich niemand mehr groß gehabt. Jetzt habe ich aber heute gerade einen Post gesehen, dass sie mit dem Franco Colapinto sicher auch nach der Sommerpause werden weiterfahren und sie nicht voraussichtlich einen zweiten Fahrerwechsel werden vornehmen und wahrscheinlich auch mit dem Colapinto werden 2026 fortfahren. Und als ich das gelesen habe, habe ich einfach nur Geld geschmeckt. Es klingt jetzt blöd, aber ich habe wirklich Geld geschmeckt. Das liegt nicht daran, dass ich irgendwie dann auch Geld geschnuppert habe, sondern ich glaube einfach, dass der Briatore oder bei Alpine irgendwelche Leute argentinisches Sponsorgeld geschmeckt haben. Also ich kann es mir nicht anders vorstellen, weil, sorry, Performance von Colapinto, ich finde ihn wirklich eigentlich ein sympathischer und ein guter Fahrer, aber seine Performance ist wirklich schlecht. Und ich glaube, da müsste man einen anderen Fahrer rein. Eben zum Beispiel auch Paul Aron, finde ich, wäre vielleicht auch mal eine coole Alternative, um dem mal eine Chance zu geben, weil mehr für sich als es mit dem Colapinto kannst du es wirklich nicht mehr. Ja, aber ich glaube, es ist wirklich ein bisschen Geld geflossen, dass er bleiben kann. Bin gespannt, ob es wirklich so ist. Und ich bin gespannt auch, ob er wirklich die Saison fertig fährt und vor allem über den 2026 fährt. Aber wenn da natürlich wirklich Geld geflossen ist, ja, dann wird das wahrscheinlich schon so sein. Weil, sind wir ehrlich, Alpine braucht natürlich das Geld. Sie kriegen jetzt nicht viel Geld über von der Formel 1, weil sie ja schon Letzte sind im Moment. Darum kann ich mir gut vorstellen, dass da schon ein bisschen etwas was dran ist. Wo auch noch mal ein bisschen Geld geflossen ist, das ist bei Aston Martin gewesen, beziehungsweise beim Lawrence Stroll, also beim Vater vom Lance Stroll. Und zwar hat der die restlichen Aston Martin Anteile noch gekauft. Es ist so gewesen, dass ja Racing Point ist ja das ursprüngliche Team gewesen, das hat ja Lawrence Stroll gehört. Danach hat ja Aston Martin Anteil gekauft gehabt, ist dann nachher zum Aston Martin F1 Team geworden und jetzt hat Aston Martin tatsächlich Das wieder im Lawrence Stroll zurückverkauft. Jetzt, wieso macht man das? Begründung war, Aston Martin geht es finanziell anscheinend nicht so wahnsinnig gut. Autoproduktionen, also PW-Produktionen, die laufen auch nicht so wahnsinnig gut. Und darum hat man anscheinend jetzt gesagt, man tut die restlichen Aktien, die man noch im Besitz hat, im Lawrence verkaufen. Und dann hat man einfach genug, um noch das Unternehmen zu schützen oder einfach schlussendlich zum Aston Martin den Brand ein bisschen zu schützen noch. Ich weiß wirklich nicht, wie es finanziell aussieht, aber wenn es so etwas wirklich ist in die Richtung, wird es schon nicht so lustig sein oder wird es schon ein bisschen gravierender sein. Schlussendlich ist jetzt Aston Martin eigentlich im Privatbesitz wieder vom Lawrence Stroll. Aston Martin, der Name, der Teamname soll aber so bleiben, weil das ist scheint ein mehrjähriges oder ein langjähriges Sponsoring, wo da unterschrieben wurde ist oder wo vereinbart wurde ist. Darum Namensänderung wird es da voraussichtlich nicht geben und Aston Martin bleibt einfach ganz gleich auch im Formel 1 oder im Formel 1 Zirkus bestehen. Dann nachher schauen wir noch auf den letzten Punkt vom heutigen Podcast oder von der heutigen Episode. Und zwar, wir schauen noch ein bisschen weiter in die zweite Saisonhälfte. Und zwar, wir haben jetzt eben Ungarn gehabt. Und das nächste Rennen ist in Holland. Das ist vom 29.8. bis am 31.8. Und ja, der Ausblick sieht ein bisschen so aus, wie sich das Ganze nochmal wieder entwickeln. Also von den ganzen Teams. Ich tue jetzt das einfach relativ kurz halten, weil ich glaube nicht, dass es sich gross lohnt, dass wir da gross ein bisschen darüber Prediction schwärmen. Also ich glaube, das können wir dann immer noch in einer separaten Episode mal machen, dann, wenn auch der Schubs wieder am Start ist. Ich glaube einfach, dass McLaren weiterhin der Dominator wird sein in der Formel 1 für diese Saison und bis Ende Saison und dass sich die WM zwischen den zwei wird entscheiden, weil das wird ziemlich klar sein so. Die Konstrukteurweltmeisterschaft ziemlich klar auch McLaren, also ich denke, die werden alles reißen. Und Platz 2 kann ich mir gut vorstellen, dass Mercedes doch nochmal ein kleines Comeback könnte holen und wahrscheinlich Ferrari auf P3 wird rutschen. Und P4, denke ich, wird Red Bull bleiben. Ich denke nicht, dass die noch irgendwie einen Turnaround werden machen und nochmal stärker werden oder werden gegen Ende Jahr. Ich glaube eher, dass das so bleibt, weil viele Teams sind sich natürlich schon fürs Nächste konzentrieren, eben wie es Mercedes jetzt schon macht mit der Entwicklung. Ein paar Teams werden jetzt gleich auch mal nachziehen, würde ich mal meine Hand ins Feuer legen dafür. Und ich denke, und da lehne ich mich jetzt weit aus dem Fenster vielleicht, aber ich calle Best of the Rest Team Sauber. Mein Call. Wäre richtig wild, aber ich könnte es mir gut vorstellen. Ich glaube, Sauber kann wahrscheinlich die Glückssträhne oder die Performance-Strähne, die sie jetzt haben, weiterziehen. Und ich könnte mir gut vorstellen, dass die Ende Jahr auf Platz 5 vielleicht landen und dann nachher Williams kommt, dann nachher Alpha Tauri kommt, Haas kommt und dann nachher würde ich Alpine sagen. Das ist so ein bisschen meine Prediction, wie das so sich könnte ein bisschen entwickeln in der Formel 1. Noch mit den restlichen Rennen. Wir haben jetzt dann noch neun Rennen, die vor uns sind. Ich bin gespannt. Ich freue mich drauf auf die restliche Saison. Es kommen ein paar gute Rennen noch, unter anderem eben Monza sicher. Singapur ist auch immer spannend zum Zuschauen, Brasilien natürlich auch. Katar ist auch eigentlich noch ein cooles Rennen und natürlich dann auch Abu Dhabi, das letzte Rennen. Wenn die WM sich bis dorthin zieht, vom Fahrer-WM, wird das sicher sehr, sehr spannend werden dort. Gut, dann würde ich sagen, wäre es mit dieser heutigen Episode vom Unsafe Release. Ich hoffe, dass ihr euch gut unterhalten gefühlt habt, dass euch nicht zu langweilig wurde, weil halt einfach so das dynamische Hin- und Herreden, Reden vor allem, Reden gefehlt hat vielleicht. Ich weiß es nicht, darum ich hoffe mal, euch hat das soweit gefallen. Und ja, würde mich natürlich freuen, wenn ihr auch wieder das nächste Mal mit dabei sind. Und ja, jetzt habe ich die Abmoderation komplett vergessen und ich schon immer sage, das ist jetzt richtig doof. Jetzt muss man irgendetwas aus dem Ärmel rausschütteln. Also, falls euch die Episode da natürlich gefallen hat, würden wir uns natürlich immer, ja, nicht über eine Bewertung auf dieser Episode freuen, sondern allgemein den Podcast über eine Bewertung freuen, falls ihr den noch nicht bewertet habt. Und wenn ihr würdet natürlich teilen und uns so würdet supporten, würde uns natürlich riesig unterstützen, würde uns sehr freuen. Und ja, schaltet auch gerne das nächste Mal wieder rein bei der nächsten Episode vom Unsafe Release.